Ja, das Zielsuchende war geiler, auf jeden Fall. Wow. Das war shit, Alter. What? Ja, das sieht besser aus. Na komm, steig um. Haha, tschüss. Alter. Super lieben Patrouille. Ja, gute Vragi. Ui. Ui. Die Physik ist so gut. Ich sehe keine Patrouille, lolz. Diddly. Keine Patrouille, lolz. Ah, tschüss. Pfff. Okay. Da ist eine gespawnt, Louis. Wow. Ah, toll, ich habe eine Kurve gefahren. Was habe ich mir dabei nur gedacht? Stricher. Ah, da ist was, he? Ja, noch so einer. Okay. Sweet. Patrouille, wo ist sie? Ah, ist sie nicht dieser Jumpspot, der Geile? Nee. Nee? Es ist ja schön, dass die ständig spawnen. Physik. Oh, ja. Oh, ja. Oh, ja. Schau an mich. Nee. Ich häng fest. Wie? Was passiert? Äh. Nee. Nee. Danke. Hahaha. Alter, geh runter von mir. Niemals. No. Äh, wow. Sehr geil. Hm, ich hab irgendwie das Gefühl, Banditen verdrillet. Kennt das? Ja, doch, da. Da kommt eine. Ich hab's gesehen. Runtergejammt. Yo! Ah, okay. Oh, Mann, ey. Da kommt noch eine. I guess. Nee, fährt weg. Toll. Die ist durch den Boden geklippt. Eieiei, die geilsten Aufgaben. Äh, boah. Oh, nein. Ich bin eine Kurve gefahren. Oh, hey. Look at him. Eieiei. Ah, nee. Oh, nee. Hey. Die geilste. Okay. Okay. Oh, nee. Oh, nee. Toll, gleich explodiere ich. Gebt mir alle euer Geld, die komischen Walker-Thingies. Nice. Der ist immer noch im Boden. Fuck, Master, vielleicht spawnen die deswegen so schlecht. Ich meine, dass immer zwei spawnen, und jetzt spawnen halt immer nur einer. Ja. Great. Hallo, fahren Sie? Ah ja. Keks. Der ist immer noch da. Wo war ich jetzt, oder? Toll, bis ich da bin, ne? Toll, bis ich da bin, ne? Bis ich da bin, bis ich da bin, bis ich da bin. Oh, der Skyscraper kann aber noch ein bisschen mehr. Das ist ein Elitaglur. Named, ah. Lol, lol, lol. Skyscraper. Die Level-Up. Oh, der ist der. Du brinst. Lol. Lel. Why? Okay, T-Pose on me. Was ist passiert? Es ist ein neues Auto. Ja. Wow. Da. Aber das ist oben, oder? Ah ne, ist unten. Neues. Vielleicht der andere ja auch mal despaunt hier. Ah, da kommen wieder welche. Boom. Ne, der ist immer noch im Stein. Oh, keck. Ich folge ihm in den Stein. Ja, mach das. Geht nicht. Hab ich mir gedacht. Tschüss. Geht nicht. Gott, damn Dollars. So, komm, drei Stück noch. Das wird ja wohl noch klar gehen. Hallo, kill him. Danke. So, zwei noch. Bang. No, he's dead. M&M im Geld. Ich hab jetzt schon so viele Landstreicher gekillt. Ja. Ja. Im Gegensatz zu dem Anderkraben. Wie ist der? Bang. Na, super. Warum? Alter. Eww. Ui. Never take me life. Ist immer noch der Träner am Rumbacken. Klar. Baga. Baga-dee-do. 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 Trinken soll man dir wahrscheinlich nebenbei machen. Meinst du? Ja, so jedes Mal, wenn du durch das Gebiet kommst, ein, zwei abknallt. Wo fährst du hin? So.